Albi. Ja, sag einmal, da bist du. Da kann ich dich lang im Garten suchen. Du hast doch gesagt, du gehst in den Garten. Ja, Entschuldigung, ich bin doch im Garten. Im Biergarten. Hab ich das net dazu gesagt? Na, das hast net dazu gesagt. Puh, und wie hast du mich jetzt da gefunden? Handyortung. Seit wann ist denn bei mir die Handyortung aktiviert? Seit mir's du gegeben hast, dass ma Urlaubsfoto runnerlad. Hab ich das net dazu gesagt? Nein, das hast du net dazu gesagt. Ja, und jetzt? Ja, und was möchtest du jetzt hören? Ja, a Brotzeit und a Bier. Was? A Brotzeit und a Bier. Nein! Ja! Jesus. So? Ja, gut, also a Brotzeit und a Bier, bittschön. Alles klar, ich bring's gleich. Übrigens, Geld hab ich für keins dabei. Hab ich dir das schon gesagt? Haha, sehr witzig. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.